Guten Tag, wir sind dick und durstig. Wir sind nächste Woche Samstag beim La Familia Festival in Frankfurt am Main auf der Aftershow-Party. Das wird richtig, richtig geil. Seid dabei, kauft noch Tickets, unterstützt das Ganze, unterstützt Versus und alle anderen Bands, die mit am Start sind. Wir freuen uns riesig auf nächste Woche. Und wir haben schon ganz großen Durst. Aber sowas. Wir haben ja lange nichts getrunken. Lange nicht. Also ich bin ganz sicher, das haben wir lange nicht gemacht. Wir sehen uns nächste Woche Samstag. Malet gut. Wir sehen uns. Und schwingt den Hut. Bye, bye.